Ja. Ja, der Song. Lars, hör mal auf. Nee, mach mal leise. Komplett. Komplett. Ganz. Aus. Das ist scheiße, das rechnet so lange, ey. Warum? Oh, ups. Achso, das war's. Nee, den hab ich schon. Hey. Und du läufst auf der Schreibklasse rum. Was? Oh, hau. Oh. Entschnurren. Naja, richtig. Oh, Entschnurren. Das war mein Vater. Der auf den Tisch. Du lässt den vor meinem Zimmer. Das stell ich mir vor, später. Geht noch dreimal lauter. Axel, lass den hier. The days are passing by.